Wo ist denn noch niemand? Hier, kann niemand da sehen? Hier. Das steht auch hier. Das steht auch hier. Das heißt, wer weiß, warum wir hier heute Abend standen. Wo wir spinnen und wir tanzen. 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 Und dann haben die dich hier. Die haben dich aber fast wieder da. Da. Wie hieß das? Guck mal hier, wir warten auf dich. Ich sag gern auf euch beiden. ACH! Jetzt weiß ich immer noch, wenn es mir fällt. Nein, ich will jetzt nur wo. Komm, wir gehen an die. Wir können noch was tanzen. Gehen, ihr Lieb. Aber ohne damit meine Mama was macht. Die bringt mich um. Wir können noch noch ein Tanzen. Wir tanzen. Das heißt, wir tanzen. Und ziehen auf die Wege jedes Lied. Wo bist du? Sicher nicht. Wir tanzen auf den Tischen. Die Stimmung ist der schönste. Yippie, yippie, yeah, yippie, yeah. Krawal und Remy, Dummy. Komm! Mir egal. Komm! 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 Ja! Ich bin nicht im Ohr! Ich bin nicht im Ohr! Ich bin nicht im Ohr! Komm, wir laufen nicht im Ohr. Will damit mich hier noch jemanden suchen? Komm mal her. Ich kann euch nicht leuchten. Mein Ohr, da ist doch meine Mami nicht. Mein Bruder, der ist so schön. Nein. Der ist doch gar nicht. Ja! Na guck mal, ob der Bassi hier ist. Der ist einfach gegangen. Und ich tschüss zu sagen. Pia! Na und 3. Schlammchen bezeichnen. Und dann will ich mal tschüss sagen. Der hat nicht nur tschüss gesagt. Ich will dir mal tschüss sagen. Und meine Hauser, also kommen wir jetzt in Winn ein. Ich versuche hier einen Fall aufろhen. Öl, drüff! Das läuft hier zusammen. Komm! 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 Hey, hey, guck's gut an, ne? Das ist nicht alles! Hey, die ist los! Hey, die ist los! Hey, ich könnte doch nicht einfach geweckt! Das ist immer voll! Ach, Gott! Sofie! Wollt ihr das nicht verankert? Wollt ihr das nicht? Der Dorn ist euch! Wollt ihr nicht hin? Wollt ihr nicht hin? Ja, komm! Jetzt habe ich noch zu meinem Daddy Hallo gesagt! Wollt ihr gar nicht? Sollt der Bruder hin? Können wir noch mal hier gehen? Ne, Marie! Ich vermisse dich! Okay, ist aber klar! Wir können doch einfach alle in die Zelt legen! Mit zwei nehmen uns ein eigenes Geld? Die zwei nehmen sich ein eigenes Geld! Können wir nicht mit meinem Basti zählen, ne? Meine Mami bringt mich zu! Mit meinem Basti zählen können! Aber... Nein, wir schlafen draußen! Nein, wir schlafen draußen! Nein, wir schlafen draußen! Nein, wir schlafen draußen! Da hat er denn eigentlich die Zimmer! Wir schlafen bei Basti im Zimmer! Und bei der Leonie! Ja! Und hat da viel Asse! Und da viel Leer Assezimmer! Da ist eins! Und zwei! Und hier geht's richtig! Tati, wir telefonieren vorhin mal, ne? Ja! Richtig toll, ey! Ich muss gerade zählen! Die wird sauer sein! Warum wird die lieb sauer sein? Ja, du gängst die lieb nicht! Die ist so nett zu sauer! Die lieb sauer! Wo darf man hin? Ja! Die lieb nicht sauer sein! Die lieb nicht sauer sein! Wie bitte? Ja, warum darf ich sauer sein? Ja, weil ich das geraucht hat! Weil wir Maria und ich getrunken haben! Und das hat alles so gut gerochen! Au! Über mein Ohr! War so schön! Ich hab mich angebucht, ich hab's besser! Na, wie heißt der? Für Philipp! Das war so schön, wie der mich angebucht hat! Ich hab noch... Wie heißt das, die? Na, was hab ich die? Na, hau! Na, hau! Das ist... Da schlägt man nicht! Genau! Das ist richtig. Das hat gerufen! Da muss ich immer rausziehen! Guck mal wenn... Ah, wir laufen! Hier ist in der Zelt und in der Zimmer! Nein! Nach oben Popper! Ja! Passiert! Bist du noch wach? Sieht nur noch mal... Wo schlägt der Hans? Da schlägt im Zelt! Ja, der schlägt bei sich nicht! Genau! Das ist gar nicht sehr leer. Nein, das ist nicht leer. Nein, das ist nicht leer. Aber nein, wir müssen noch eine halbe Meile laufen. Ich darf nicht erst nach Hause. Bitte, Marie, bitte nicht. Wir laufen das Hied noch mal hoch. Nein. Wir hätten auch noch ein Gewehrlob sein. Hier, nein, jetzt? Hier warten wir heute auch schon mal. Wir haben das Bier verschüttelt. Und jetzt zählt. Was ist denn? Er ist Schnee. Der steht bestimmt schon. Der steht bestimmt schon. Der ist noch voll getrunken gewesen. Moira ist zurück nach Gama gelogen. Netz fliegen hin. Und den Netz fliegen hin. Habe ich noch eh die Tür öffnen. Schließe! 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 Reiß? Wollen wir mal raus? Wollen wir mal raus? Du kannst mich noch mal zu mir rausholen. Wollen wir mal raus holen? Wissen Sie das Zelt? Komm, guck mal. Zelt. Wollen wir das Zelt? Ich okay, dich zu mir. Sie muss doch in den Hof gehen. Ich hab's hier. Hallo, Basti? Basti? Bist du hier? Helfen wir ich? Ich bin's für Marc. Marc, warum bist du im Zelt? Ich komm mal mit rein. Der fällt neben mir, fällt mal ein Gleiser. Wir haben in den Chris heim geklappt. Wo ist der? Da schläft doch vorne, hier ist doch noch jemand. Hier pennt der. Hier pennt der. Wir können nicht einfach ohne den Chris heim gehen. Doch Chris, der hatte Angst. Sebastian hat vergessen den Schlüssel zu legen. Deswegen haben wir in den Stress gemacht. Dann konnten wir nun mal fort. Ich hab' vorgedeckt ihr uns so angerufen, der soll mit dem Chris sagen. Chris? Oh, so Chris nicht. Ich hab' vorgegeben. Die haben schon installiert. Und nicht zu sehen. Wir haben eine Führung. Ich bin mit denen hier. Du hättest. Ich hab' diese Nacht. Ich hab' auch dann gesagt. Und ich hab' auchова-wann'-wann'wann'wann'wann'. Ich hab' auch gesagt, dass ich mich so beloved. Oh, es ist mich so wider. Das ist einfach so wichtig. Ich hab' die Paint. Oh, ihr pät alle schon. Nee, nicht. die Kälte langweilig die Füße im Bett, die sagt, die seid eltern Nein, die nennt nur noch das dürfen wir nur noch mal Männertag Männertag, da schläft man äh Penn Lieben müssen dann auch los, ne? Ja Ein Mutti, bring mich um Ich hab noch einen Film angerufen Das soll ich dir sagen, wenn du noch herkommst, dann sollst noch herkommen Das ist ja Wach auf! Du weißt nicht, die Hunde ein Komm hoch! Au! Du schläft schon mal ein Deine Eltern bring mich um Komm es hoch Das soll, meine Eltern bring mich auch ständig um Hallo, pack mal alle auf hier Bäm Du hast so lang Was? Nee Ich werde jetzt einfach aufstehen Wir machen jetzt mal alle auf hier Wir müssen doch hier alle jetzt hier rein Wir zeigen ja alle Ach, jetzt bin ich schwach Wo ist noch jemand? Ich hab einen Zirn angerufen, ne? Also ich hab meinen Zirn angerufen Das? Das? Dann soll ich eigentlich auch nicht rufen Du kannst um klein, wenn du dir nochmal herkommst Wer bist du? Der Max, ne? Hier, Chris, Max, alle guten Tag, ne? Ja, aber ich dich auch Was? Komm, nehme, geht's hier Das? Komm, nehme! Das? Das, ja! Du musst dich ja nicht holen Da, komm ich dir Du musst keinen mehr schaffen, dich heim Dein Mutti kann mich schon Bei mir bleiben Mein Bruder bringt mich ja ständig Oh, hast du's gut Ich muss jetzt mal heimlaufen Tschüss, ich sage sie Du rufst mich morgen mal an, ne? Was hier alles hier so noch passiert ist Ich muss hier alle informiert werden Tschüss, ihr alle Ich hab dich alle vermissen Komm, die Moin